Applaus Wurde du doch merken, wenn sie kommen mit ihren Platzkarten, dann scheiß. Das war eben auch schön. Ich denke mir schon noch nie an mit denen. Applaus Ciao Boah, die Presse da unten, ey. Da sind sie da, aber wie die. Aber ihr habt es wenigstens hier wirklich. Applaus